Ja, ich bin hier am wunderschönen Karthagensee und ich wollte euch heute mal ein bisschen was über die Birke erzählen. Also zunächst einmal kann man mit Birkenrinde sehr gut Feuer machen, also das ist ein sehr guter Zunder. Genau, dann nimmt man am besten, wenn das jetzt mal funktioniert, diese ganz feinen Schnipsel hier, genau. Die mache ich jetzt mal so ein bisschen ab hier. Ist beim Feuermachen immer wichtig, dass man so eine große Oberfläche schafft wie möglich, damit das Feuer gut Luft hat und sich gut ausbreiten kann. Jetzt habe ich hier guten Zunder. Als nächstes nehme ich hier mein Brettchen, was ich mir mal aus dem toten Baum rausgesägt habe. Das benutze ich, um darauf zum Beispiel Kienspan zu schneiden, feinere Arbeiten zu machen. Oder halt auch einen Zunder anzufachen und den dann damit irgendwie in die Feuerstelle zu schmeißen. Genau. Dann mache ich jetzt meinen Zunder drauf. Dann kommt der Feuerstahl, der beim letzten Mal irgendwie leicht grün geworden ist. Er hat ein bisschen gelitten, aber geht noch. Und dann brennt das ganz gut. Kann man natürlich auch mit dem Feuerzeug machen, da muss man nicht unbedingt so einen Feuerstahl nehmen. Aber Birkenrinde ist auf jeden Fall ein hervorragender Zunder. Genau, das ist schon mal das erste über die Birke. Ja, und wenn wir schon mal beim Thema sind, ich benutze da ausschließlich die Rinde von toten Birken. Wie man hier sieht, benutzen da manche Menschen auch manchmal lebende Birken, um die Rinde zu ernten. In diesem Fall sogar einmal fast drumherum. Ja, das ist quasi ein Todesurteil für die Birke, ne? Und es verletzt sie in jedem Fall. Genau, Bäume sterben sehr viel langsamer als Menschen. Deswegen sieht man das noch nicht so. Aber gut ist das nicht, ne? Und wenn man schon die Rinde von einem lebendigen Baum nehmen muss, dann nimmt man am besten diese äußere Schicht, die der Baum von alleine schon abstößt. Die Birke ist eine sogenannte Pionierbaumart. Das bedeutet, dass wenn irgendwo eine Brachfläche ist von uns Menschen oder wenn irgendwo ein Waldstück kippt und die Bäume sterben oder der gerodet wird, sind die ersten Bäume, die dort wieder auftauchen, unsere lieben Birken. Birken werden auch nicht so alt. Ich glaube so allerhöchstens um die 100 Jahre, wenn überhaupt. Aber es ist trotzdem eine sehr krasse Baumart, weil die Birke ist einfach die am nördlichsten vorkommende Baumart der Welt. Ganz oben im Norden werden die halt nicht so groß, aber es gibt sie dort halt immer noch. Ich persönlich finde, die Birke ist einfach ein sehr schöner Baum. Die macht optisch schon was her. Sie ist ein Baum, die gerne viel in der Sonne steht. Also wenn zu viele Bäume um sie herum stehen, dann geht die irgendwann ein, weil die zu viel Schatten auf sie werfen. Diese weiße Rinde, die sie auch hat, um sich vor der Sonne zu schützen, weil die das Licht reflektiert. Ja, ein wirklich toller Baum. Sollte man mal Wassermangel haben, so in der Zeit um den April rum, kann man aus der Birke theoretisch den sogenannten Birkensaft zapfen. Dazu muss man die Birke allerdings anstechen. Das verletzt die Birke wieder, da entsteht eine Wunde, wo Pilze und Bakterien eindringen können, die die Birke halt krank machen und auf Dauer umbringen können. Genau, deswegen, wenn man das schon macht, dann sollte man das irgendwie an einem tief hängenden Ast machen und nicht direkt im Stamm. Im Winter, so um den Dezember herum, wächst an unserer lieben Birke der sogenannte Birkenpauling. Das ist ein Baumpilz, ein Schwächeparasit. Das bedeutet, wenn die Birke eine Verletzung hat, so wie das eben erwähnte Anbohren, dann können sich Pilzsporen darin einnisten und den Baum quasi von innen zerfressen. Und das, was wir außen als Pilz wahrnehmen, ist eigentlich nur der Fruchtkörper des Pilzes. Ja, und der Birkenpauling ist auf vielerlei Weise verwendbar. Zum Beispiel kann man den frisch in ganz dünne Streifen schneiden und den wie so eine Art Pflaster auf kleinere Verletzungen geben. Der klebt auch an sich selbst tatsächlich ganz gut. Und dass man den Birkenpauling so gut als Pflaster verwenden kann, liegt halt auch daran, dass er antibakterielle Stoffe enthält.
Der wurde schon in der Steinzeit als so eine Art Naturantibiotika verwendet. Also der ist schon sehr lange in Benutzung. Auch innerlich tatsächlich. Also der ist nicht giftig. Ja, wie gesagt, als Antibiotika. Aber zum Beispiel auch, wenn man Magenprobleme hat, kann man den sehr gut trocknen, sich daraus einen Tee kochen und den trinken. Schmeckt ein bisschen gewöhnungsbedürftig, ist sehr bitter. Aber wenn man sich daran gewöhnt hat, ist das eigentlich gar nicht so schlecht. Ja, aber hier soll es jetzt auch gar nicht so um den Birkenpolling gehen. Das behandle ich, glaube ich, in einem separaten Video nochmal, wenn zum Beispiel Dezember ist und die Birkenpollinge wachsen. Was noch ganz praktisch ist, ist die Tatsache, dass Birkenrinde komplett wasserdicht ist. Also wenn man genug Birkenrinde zusammenkriegt, die an einem Stück ist, dann könnte man sich daraus zum Beispiel ein gutes Dach bauen für irgendwie einen Unterschlupf oder so. Heute schlafe ich mal ganz anders. Ich habe hier meinen Tarp aufgespannt und dann habe ich einfach meine Hängematte auf den Boden gelegt, Isomatte rein. Ja, weil ich brauche das Fliegennetz auf jeden Fall. Weil hier wimmelt es von Ameisen. Und zwar sind hier ganz viele Camponotus ligniperdus unterwegs. Eine sogenannte Rossameise. Das sind somit die größten Ameisen, die wir in Deutschland haben. Aber hier kann man mal wieder sehen, dass Größe nicht alles ist. So kleine Ameisen überwältigen große Ameisen oft. Einfach durch ihre schiere Überzahl und ja, dadurch, dass sie auch viel flinker sind. Ja, ich dachte mir, wenn ich jetzt hier schon mal am Feuer sitze, erzähle ich euch passend dazu auch mal eine kleine Geschichte, die auch hier zum Kartagensee passt und gehört, weil ich habe hier schon mal geschlafen, auch in der Hängematte. Und ja, ich bin dann halt irgendwann morgens mehr oder weniger aufgewacht. Mehr oder weniger heißt in diesem Fall, dass ich eine Schlafparalyse hatte. Das bedeutet, dass der Geist schon wach ist, aber der Körper sich noch im Schlafen befindet. Und der ist dann dementsprechend halt gelähmt. Man kann sich nicht bewegen, das ist ziemlich beängstigend. Und viele Leute halluzinieren dann auch. Ich in dem Fall auch. Ja, und dann habe ich halt eine nackte, riesige, steinerne Frau ohne Kopf auf mich zulaufen sehen. Das war ziemlich strange und ich habe mich ziemlich erschrocken. Das hat dann dazu geführt, dass ich richtig aufgewacht bin. Dann hat es eine Weile gedauert, bis ich den Schreck wieder loslassen konnte und die Frau war halt weg. Ne? Ja, also falls ihr mal beim Kartagensee seid und eine nackte, steinerne Frau ohne Kopf auf euch zuläuft, habt keine Angst. Die chillt hier nur rum. Ich habe sie auch überlebt.